Die neuen 3D-Curbs am Red Bull Ring. Viele E-Sports-Fahrer hassen sie, reden davon, dass sie ganze Strecken zerstören. Und ganz ehrlich, ich war am Anfang auch skeptisch. Dann habe ich verglichen, fast 7 Zehntel pro Runde. Das ist der Preis, wenn du die Curbs meidest. Wenn du sie richtig fährst, gewinnst du diese Zeit. Aber wenn du sie falsch fährst, kostet dich das keine Zehntel, sondern Sekunden. Oder das ganze Rennen. 3 Curb-Varianten, 3 Entscheidungen und jede ist anders. Fangen wir mit Kurve 1 an. Der Curb in der Bremszone ist hier spannend. Viele meiden ihn. Zu hoch, das Auto setzt auf und wird unruhig. Das ist auch richtig, wenn du deinen normalen Bremspunkt wählst und deine Fahrtechnik nicht anpasst. Dann kostet er dich nämlich Zeit oder lässt dich sogar abfliegen. Wenn deine äußeren Reifen am grünen Belag sind und der Curb durch das Auto durchläuft, ändere 2 Sachen. Weniger Bremsdruck, dein Auto da vorne nämlich nicht zu sehr eintauchen, sonst setzt es auf. Bremse früh abrupt lösen, dann einlenken, kein Trailbraking über den Curb, sonst liegt dein Auto nämlich zu tief und dein Fahrwerk hat auch viel weniger Spielraum. Damit macht der Curb dein Auto extrem instabil. Machst du da eine Sache falsch, dann verlierst du die Kontrolle. Wenn es aber sitzt, flacherer Winkel, mehr Speed und ein ruhigeres Auto. Und weil du sanft gebremst hast, ist auch die Oberflächentemperatur des Reifens niedriger. Also mehr Grip genau dann, wenn du ihn brauchst. Von Kurve 1 bis zum nächsten Bremspunkt sind das 1,85 Zehntel. Und das pro Runde. Also das ist nicht nur die Kurve selbst und das würde auch überhaupt keinen Sinn machen. Der bessere Exit trägt dich den ganzen Berg hoch. Deshalb misst man so etwas in Sektoren und nicht in einzelnen Kurven. 2 Zehntel auf 30 Runden. Das sind über 5 Sekunden. Nur durch einen einzelnen Curb. Wenn nichts schief geht. Jetzt wird's interessant, der Sektor vor Start-Ziel. Man hat hier 4 kritische Curbs hintereinander und die können 3 Zehntel pro Runde ausmachen. Das ist der größte Zeitgewinn auf der ganzen Strecke. Aber dieser Sektor besteht aus 2 spannenden Kurvenkombinationen, nicht nur einer. Und warum jetzt wieder Sektor statt einzelner Kurven? Weil in Kurve 7 eine Curbentscheidung deine Linie in Kurve 8 bestimmt. Die schnelle Rechtskurve beim Bullen. Und der Curb, der fühlt sich wirklich komisch an. Das ist dir sicher auch schon aufgefallen. Das Force Feedback fühlt sich jede Runde anders an und etwas entkoppelt. Fast so, als wäre das Auto in der Luft. Du hast also ein verfälschtes oder kein klares Gefühl vom Auto. Wenn du jetzt am Limit bist, Stichwort Kamscher Kreis, dann noch der Curb dazukommt und du kein Gefühl vom Auto hast, dann passiert's richtig schnell. Dir fehlt die Info, du korrigierst zu spät oder gar nicht, es dreht dich weg und du landest im Kies. Plus, im letzten Drittel des Curbs, auch wenn du sauber durchfährst, kannst du aufsetzen und die TC greift ein. Das kann nochmal zusätzlich Zeit kosten. Und hier haben die E-Sports-Fahrer in einem Punkt recht. Das Auto verhält sich wirklich eigenartig. Wenn du das falsch fährst oder dir ein Fehler passiert und es dich dreht, kannst du da 20 Sekunden liegen lassen. Aber jetzt kommt der Trick, denn du musst diesen Curb gar nicht extrem attackieren. Du kannst den schon in der Kurve davor, Kurve 7, entschärfen. Fahr in Kurve 7 einen späteren Apex. Am inneren Curb einfach oben drauf. Dann hast du eine geradere Linie durch Turn 8 und damit entschärfst du den Curb. Du bist gar nicht mehr am Lenken, wenn du da drüber fährst. Denn der einfachste 3D-Curb ist der, den du ohne Lenkwinkel fahren kannst. Ja, und das ist der Punkt, den kaum jemand zeigt. Es geht oft gar nicht darum, wie du den Curb nimmst, sondern ob du ihn überhaupt nehmen musst. Die zweite Kombi im selben Sektor, Kurve 9 und Kurve 10. Beide haben kritische Entry-Curbs und es gilt das gleiche Prinzip wie in Kurve 1. Weniger Bremsdruck, Bremse abrupt lösen, kein Trailbraking über den Curb. Also die gleiche Technik und das gleiche Risiko. Der Unterschied ist, dass T9 und T10 enger zusammenhängen. Also wie gut du Kurve 9 verlässt, bestimmt, wie sicher du in Kurve 10 anbremsen kannst. Und dann noch der letzte Fall und hier ist es anders als bisher. Die Rauchkurve, Turn 4. Wir haben einen hohen Curb innen und der sieht gefährlich aus, aber du willst ihn nehmen und oben drauf fahren. Und warum? Ja, weil der Curb das Auto rotiert und du eine bessere Linie hast und dein Exit leichter wird. Du kannst auch früher aufs Gas. Subjektiv fühlt sich das so an, als hättest du auf dem Curb mehr Grip. Aber auch in der Kurve lauert der Fehler. Fährst du komplett auf den Exit-Curb, triggert das die TC und du bist langsamer. Außerdem kann dich der richtig von der Strecke ziehen und du landest im Kies. Das kostet wieder richtig Zeit. Das kann Zehntel, aber auch Sekunden kosten, je nachdem wie weit du rausgezogen wirst. Das ist genau das Gegenteil von Kurve 1. Dort musstest du wirklich sanft bremsen. Hier kannst du wieder normal
abbremsen, nimmst aggressiv den Curb, ähnlich wie in Turn 7. Und das bringt 1,6 Zehntel bis zur nächsten Kurve, nur durch das Nutzen dieses 3D-Curbs. Dieselben 3D-Curbs, aber eine andere Methode. Bis jetzt klingt das nach einer sehr einfachen Rechnung. Wir haben 6,5 Zehntel pro Runde. Das sind 20 Sekunden bei 30 Runden. Das ist ein ganzer Boxenstopp, den du dir rein über die Pace sparen kannst. Leider ist die Rechnung nicht so einfach, weil es kein simuliertes Modell ist, in dem alles perfekt läuft. Jeder dieser Curbs hat sein eigenes Fehlerrisiko. In der Bremszone verlierst du die Kontrolle, wenn dein Auto am Curb aufsitzt. Und in der Rauchkurve zieht dich der Exit-Curb von der Strecke. Das Risiko ist also real und es ist auch immer da, sobald du versuchst, diese Zeit mitzunehmen. Rechne das einfach mal gegen. Meidest du die Curbs, verlierst du mindestens 20 Sekunden. Aber fährst du sie richtig, gewinnst du diese Zeit. Fährst du falsch? Ein Abflug kostet dich 8 bis 20 Sekunden, je nachdem wie schwer. Hast du eine kleine Korrektur oder dich zieht's von der Strecke, kann dich das 1 bis 4 Sekunden kosten. Und schlägst du infolgedessen auch noch ein, dann ist dein Rennen sowieso vorbei. Bei einem 20-Sekunden-Abflug musst du dann wieder volles Risiko pushen, um die einzuholen. Und vom Abflug sind wahrscheinlich deine Reifen beleidigt oder du hast sogar noch Schaden. Das geht sich nicht aus, das merkst du selber, oder? Genau das bringt uns zur Regel und die ist relativ einfach. Nutze die Curbs, wenn du dich dabei wohlfühlst und konstant fahren kannst, ohne Off-Tracks zu sammeln. Vermeide sie, wenn du unsicher bist und auch nur einmal die Kontrolle verlierst. Im Rennen ist der Nachteil, die Curbs nicht zu fahren, wesentlich niedriger als im Qualifying. Nur in Kurve 1 kann es ein großer Nachteil sein, wenn dein Gegner hinter dir mehr Schwung mitnimmt und dich dadurch in der Haarnadel angreifen kann. Außerdem werden deine Reifen über den ganzen Stint etwas leiden, weil du immer eine engere Linie fahren musst, als wenn du sie aufmachst über die Curbs. Vertrauen und Sicherheit, rauf auf die Curbs. Unsicher und fehleranfällig, weg von den Curbs. Die 6,5 Zehntel pro Runde sind nichts wert, wenn du sie mit einem Schlag verlierst. Entscheide aber selbst pro Kurve und pro Situation. Hast du Dirty Air vom Auto vor dir, werden die Curbs nochmal riskanter. 3D-Curbs am Red Bull Ring. Wir haben sie alle erlebt. Die meisten E-Sports-Fahrer hassen sie, aus ihren validen Gründen. Du und ich, wir haben nicht den Druck, jedes Hundertstel zu finden. Und damit haben wir den Luxus, sie nicht fahren zu müssen, egal auf welchen Strecken in iRacing mit 3D-Curbs. Jetzt hast du die Daten und du kannst für dich selbst entscheiden, wann sich das Risiko lohnt.